so dann machen wir hier mal ganz sauer spritzig weiter hohohoh, geht da knapp du scheiße ey ja, saubert zwei mit einer Klappe ey, da ist ne Pulle, die brauche ich das hört sich doch gar nicht um ey wie viel Muni hab ich noch vier mal dieser Frick ey komm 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 rein quasi wie die ein bisschen krass hier kommt dann auch da wieder raus da ist eine Leiter, okay dann machen wir da hoch eine kranke Scheiße hier ist das für ein ort keine ahnung der würde mich nicht so einfach gehen lassen der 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 Ja, war doch klar, ey Ey, aber das ist doch nicht mehr normal, ey Ey, ich muss mir erstmal hier ne Sputze setzen, ey Wir fangen, Alter Das ist ein Ding, ey Wart Geil, Alter, ihr Wichser, ey Die haben wir schön zerlegt, ey So, nochmal, nein, noch Mal nachladen, die ganze Scheiße Weiter geht's Wirst du zappeln hier Wart eingehen So, müssten wir eigentlich Vielleicht da sein Na, kann ich jetzt einfach hier so durch Oder warte ich noch ein bisschen Oder warte ich noch ein bisschen Uuuh, doch Ich dachte, du zerlegt mich, ey Okay Alter, so schwer hier, ey Boah, nein Boah, nein Boah, ich bin hier jedes Mal woanders, ey Das war nicht mehr zu fassen hier, ey Verkoppelt ihn da hoch, ey Eine kranke Scheiße, ey Alles was ich habe, alles was ich bin Wurde mir genommen seit diesem Unfall Durch jene verursacht, die mich vernichten wollen Dort in der Dunkelheit, wo nur die Trugbilder meines Geistes mir Truss schenkten Mich verspotteten Dort habe ich mich fast selbst vollständig verloren Doch dann sah ich sie Tief in mir wusste ich Dass sie nur eine Erscheinung war Doch ich sollte mein Gesicht und was ich verloren hatte Wiederbekommen Ich sollte sie Meine geliebte Schwester Laura Wiederbekommen Man merkt, die sind hier alle nicht mal ganz knuspern im Kopf Ein bisschen Gülle, nimm mal mit Kontrollpunkt Ja, würde ich sagen, speich ich mal hier erst mal ab und dann sehen wir uns im nächsten Pfad wieder, hau da rein Jungs, bis dann course whatever her her auf Pick Kid Dang